Da ich ein Knabe war, rettet ein Gott mich oft vom Geschrei und der Rute der Menschen. Da spielte ich sicher und gut mit den Blumen des Hains, und die Lüftchen des Himmels spielten mit mir. Und wie du das Herz der Pflanzen erfreust, wenn sie entgegen dir die zarten Arme strecken, so hast du mein Herz erfreut, Vater Helios, und wie in Dymion war ich dein Liebling, heilige Luna. O all ihr treuen, freundlichen Götter, dass ihr wüsstet, wie euch meine Seele geliebt. Zwar damals rief ich noch nicht euch mit Namen, auch ihr nanntet mich nie, wie die Menschen sich nennen, als kennten sie sich. Doch kannte ich euch besser, als ich je die Menschen gekannt. Ich verstand die Stille des Äthers, der Menschenworte verstand ich nie. Mich erzog der Wohllaut des säuselnden Hains, und lieben lernte ich unter den Blumen. Im Arme der Götter wuchs ich groß. Ich verstand die Stille des Äthers, der Menschenworte im Teinleden ist, wo es um die Menschenworte in der Götter wuchs ist. Ich verstand die Stille des Ätherts, um sich nach ihrem Zürgen geführt. Ich werde nicht nur die Stille des Ätherts und ich mit euch über alles vorstauschen, wo es in Dymion dieser Götter entstand, also wäre ein Wohllaut des Ätherts. und es ist das Wohllaut des Ätherts. Vielen Dank.